Hallo ihr Lieben, herzlich willkommen zu einem neuen Erklärvideo von den drei Hasen. Heute stelle ich euch unser neues Spiel Hula Hoo vor. Es ist ein kleines Kartenspiel für die ganze Familie, ist für 2 bis 6 Spieler ab 8 Jahren und dauert ca. 10 bis 15 Minuten. Hula Hoo wird über mehrere Runden gespielt. Eine Runde endet, sobald einer keine Karten mehr hat oder als einziger übrig geblieben ist. Das heißt, dass alle anderen ausgeschieden sind. Am Ende jeder Runde bekommt man die Karten, die als Ablagestapel abgeworfen wurden, als Punkte gut geschrieben, und sobald einer über mehrere Runden mindestens 77 Punkte erreicht hat, hat er das Spiel gewonnen. Und schon geht's los mit der Vorbereitung. Der Älteste mischt die Karten und teilt jedem Spieler verdeckt 5 Karten aus. Und jetzt bekommt jeder Spieler nochmal 5 offene Karten. Jetzt ist ausgeteilt, so sieht es dann aus. Jeder hat seine 5 Karten offen vor sich liegen und seine verdeckten Handkarten auf der Hand. Die sind natürlich normalerweise verdeckt und jeder sieht die nur selber, aber zum besseren Verständnis habe ich sie jetzt alle mal offen ausgelegt. Die restlichen Karten vom Ausland übrig sind, kommen als verdeckter Nachziehstapel in die Mitte und dann geht es eigentlich auch schon los. Bevor die erste Runde startet, darf jetzt jeder noch von seinen offen ausliegenden Karten bis zu 3 Karten tauschen. Dazu wählt er beliebig viele Karten aus, also maximal 3. Schiebt sie in die Mitte und bekommt dafür 2 neue. Die werden an die Stelle gelegt und die getauschten Karten wandern sofort unter den Nachziehstapel. Immer der linke, der nach dem Geber kommt, darf als erstes anfangen und dann geht es reihum weiter. Und dann geht's los. Und zwar starten wir mit dem linken Nachbar des Gebers. Dieser darf jetzt eine beliebige Karte auswählen. Er kann frei wählen, ob er eine von den offenen Karten nimmt oder eine von seinen verdeckten Handkarten. Diese legt er in die Mitte und sagt dann höher oder tiefer, was der andere dann bedienen muss, der nächste Spieler, der an der Reihe ist. Der muss dann entweder eine höhere oder tiefere Karte spielen. Wir haben Karten, die gehen von 1 bis 13 und in der Mitte ist die 7. Das ist die schwarze Karte, das ist der Joker. Der ist die stärkste Karte im Spiel und kann immer gelegt werden. Dieser hier wählt jetzt zum Beispiel hier die 5 aus, legt sie in die Mitte und sagt tiefer. In dem Fall tiefer, weil bei einer 5 hat man weniger Möglichkeiten, eine tiefere zu legen als höhere Karten. Der nächste muss jetzt eine tiefere Karte bedienen. Also entweder kann er die 4, die 3 oder die 1 legen. Alternativ könnte er natürlich auch den Joker legen, aber den hebt er sich lieber auf. Er hat ja niedrigere Karten und wählt in dem Fall die 4 und sagt wiederum tiefer. Der nächste könnte jetzt eine 1 spielen. Es ist übrigens auch erlaubt, eine 1 zu legen und trotzdem tiefer zu sagen. Dann hat der nächste Spieler eben nur die Möglichkeit, auch eine 1 zu legen. Das ist dann das Doppeln oder eben einen Joker zu spielen. Er kann auch doppeln. Dazu nimmt er eben die gleiche Karte, legt sie drauf, sagt Doppel und muss dann eine nachziehen. Die nimmt er immer auf die Hand. Das heißt, auch wenn ich von hier bedienen würde. Dadurch hat der nächste Spieler weniger Möglichkeiten, da er auch entweder eine 4 legen muss, eben um wieder zu doppeln, dann darf er ebenfalls eine nachziehen, oder er muss das Doppeln auflösen. Und das Doppeln auflösen geht nur entweder mit einem Joker oder mit einer Karte, die 1 höher oder 1 tiefer ist. In dem Fall wäre es eine 3 oder eine 5. Ich habe keine 4, ich kann nicht doppeln, also löse ich auf, den Joker hebe ich mir auf, ich habe nämlich beides, nehme eine 3. Es ist nämlich auch immer von Vorteil, als erstes meine Karten zu spielen, die offen ausliegen, sodass die anderen Spieler nicht mehr so viele Anhaltspunkte haben, was ich für Karten habe. In dem Fall löse ich das Doppeln auf und dann muss ich wieder höher oder tiefer sagen. In dem Fall sage ich tiefer natürlich, gibt es weniger Möglichkeiten. Und der nächste ist an der Reihe. Okay, so geht das dann immer weiter. Der nächste ist jetzt an der Reihe, muss wiederum eine tiefere Karte spielen. Man muss natürlich immer gucken, was haben die anderen für Karten außen liegen. Da kann ich ein bisschen einschätzen, sind noch viele hohe, sind noch viele niedrige da. Ich muss ihn natürlich dazu bringen, dass er auch seine Handkarten spielt, sodass ich immer mehr rauskriege, welche Karten derjenige hat. Denn sobald einer nicht mehr legen kann, also grundsätzlich besteht Zugzwang, ich muss legen, wenn ich kann, aber sobald einer nicht mehr legen kann, weil er keine entweder höhere oder tiefere Karte hat, dann scheidet er aus. Das heißt, er ist raus aus der Runde und die anderen spielen weiter um diesen Ablagestapel. Den gilt es nämlich zu gewinnen, denn jede Karte von diesem Ablagestapel ist ein Punkt und die werden eben am Ende notiert und wer dann ganz am Ende die meisten Punkte hat, der hat dann gewonnen.
Mehr Spielzüge gibt es eigentlich nicht. Entweder ich muss höher oder tiefer spielen oder ich doppel oder ich lege einen Joker. Man kann auch mehrere Joker übereinander legen, aber die werden nicht gedoppelt, sondern dann muss man nach jedem Zug immer höher oder tiefer sagen. So versuche ich eben meinen Mitspielern die niedrigen oder hohen Karten rauszulocken, sodass ich irgendwann merke, der kommt in die Bredouille, weil er keine entweder hohen oder niedrigen Karten mehr hat, und so kann ich den dann eben gezielt versuchen auszuschalten. Oder der schafft es vorher und ich bin dann weg. Okay, jetzt noch ein typisches Ende einer Runde. Und zwar, wir haben alle schon fast keine Karten mehr, die ist schon fast vorbei, die Runde. Der hier ist schon vor einer Weile ausgeschieden, der konnte keine niedrigen Karten mehr bedienen, musste die dann offenlegen und die Karten kommen auf die Seite. Jetzt hat der Spieler einen Joker gespielt, hat tiefer gesagt, der legt eine 4, sagt auch tiefer. Ich muss meine 3 spielen, sagt tiefer. Der spielt jetzt die 1, sagt wiederum tiefer, da der ja hier nur eine hohe Karte liegen hat. Das ist natürlich verdeckt, das weiß er nicht, aber er sagt jetzt tiefer. In dem Fall ist der raus, kann auch nicht mehr, legt die Karten offen und die kommen dann auf die Seite. Diese Aussage tiefer gilt natürlich jetzt für mich auch weiter, da der ausgeschieden ist. Ich kann leider auch nicht mehr bedienen, habe auch keine tiefere Karte, bin raus und der Spieler hat gewonnen. Das war die erste Möglichkeit, eine Runde in Hula Hoop zu gewinnen. Es gibt aber, wie vorhin schon erwähnt, auch eine andere. Und zwar, indem man als erster alle seine Karten losgeworden ist. Aber Achtung, bei dieser Möglichkeit ist es verboten, den Joker als letzte Karte aufzuheben und abzuspielen. Sollte dies trotzdem einmal passieren, scheidet dieser Spieler sofort aus. Das wäre ja sonst auch zu einfach. Diesen Stapel bekommt er jetzt als Punkte gut geschrieben, das heißt, ich muss die zählen und notiere dann auf einem Zettel alle Namen. Unter den Namen kommt dann die Zahl der Karten und die nächste Runde startet. Der Spieler hat diese erste Runde jetzt gewonnen. Er bekommt 31 Punkte, ich habe das gerade gezählt. Die werden unter seinem Namen notiert und dann startet die neue Runde. Und zwar immer mit dem linken Nachbar des Gewinners. Der muss mischen, neu austeilen und dann geht es von neuem los. Es gibt noch eine Chaos-Variante für Profis. Und zwar werden da alle Karten verdeckt verteilt, also alle 10. Und dann darf sich jeder seine 5, die er offen vor sich ausliegen hat, selber aussuchen. Legt die offen dann eben hin. Das Tauschen fällt komplett weg. Und ich darf mit meiner, also es wird nicht 3 umgespielt, sondern ich darf mit meiner Ansage höher oder tiefer mich direkt an einen beliebigen Mitspieler richten. Sollte der nicht bedienen können, also zum Beispiel keine höhere Karte haben, als ich gesagt habe, scheidet er aus und dann darf ich meine Ansage wiederum an einen anderen Spieler richten und darf die dann sogar revidieren, also darf dann tiefer sagen statt höher. Genau, die kann man beliebig, diese Varianten kann man beliebig einbauen. Man kann auch nur eine davon nehmen, jeder wie er möchte. So, und das war es eigentlich schon. Also ein ganz einfaches, kleines Spiel. Man muss ein bisschen bluffen, man muss ein bisschen versuchen, die anderen zu durchschauen, welche Karten das sie haben. Das ist eine kleine, witzige Runde, die immer wieder Spaß macht. Vielen Dank fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Falls ja, dann gebt uns bitte einen Daumen hoch. Wenn ihr Fragen habt, könnt ihr gerne kommentieren. Unsere Homepage könnt ihr gerne besuchen. Wir haben einen Shop und wir würden uns freuen, wenn ihr das nächste Mal wieder einschaltet. Ciao, eure Lena.